Die warmen Tage sind da, deine Tomaten dürfen endlich in den Garten. Doch genau beim Einpflanzen machen viele jetzt den entscheidenden Fehler. Sie setzen die Jungpflanze exakt so tief, wie sie vorher im Topf stand. Das verschenkt massiv Ertrag und macht sie bei Sommerwind wackelig. Setze sie stattdessen deutlich tiefer in die frische Gartenerde ein. Warum? Der gesamte Stängel der Tomate ist ein echtes Wurzelwunder. Überall am Haupttrieb sitzen winzige Härchen, die nur auf Erde warten. Sobald sie vergraben werden, bilden sich dort kräftige Zusatzwurzeln. Das ist wichtig, damit sie später einen ganz bestimmten Nährstoff findet. Doch bevor wir dazu kommen, was, wenn deine Pflanze viel zu lang ist? Keine Panik, du musst dieses lange Elend nicht mühsam tief einbuddeln. Grabe stattdessen einfach einen flachen und länglichen Graben im Beet. Entferne die unteren Blätter und lege die Tomate schräg in die Erde. Bedecke den Stängel, sodass nur die obere Spitze aus der Erde schaut. Sie richtet sich zur Sonne auf und wurzelt extrem stark auf ganzer Länge. Egal wie du pflanzt, direkt aus dem Haus droht eine unsichtbare Gefahr. Pflanzen von drinnen haben absolut keinen Schutz gegen UV-Strahlung. In der prallen Frühlingssonne holen sie sich sofort einen Sonnenbrand. Stelle sie deshalb am besten erst für 7 Tage in den Halbschatten. So baut die Pflanze langsam ihre eigene, schützende Wachsschicht auf. Wenn das Loch tief genug ist, fehlt jetzt noch der versprochene Nährstoff. Tomaten brauchen dringend Calcium, um später gesunde Früchte zu bilden. Fehlt es, werden die Tomaten im Sommer unten plötzlich schwarz und faul. Gib deshalb direkt eine halbe Handvoll Urgesteinsmehl mit in das Loch. Das versorgt das neue Wurzelnetz punktgenau mit dem wichtigen Mineral. Beim Einsetzen der nächsten Pflanze ist der genaue Abstand entscheidend. Pflanze sie niemals zu dicht, sondern lass 60 cm Platz. Warum? Tomaten hassen nasse Blätter nach einem kräftigen Sommerregen. Der Wind muss zirkulieren können und die Blätter zügig trocken föhnen. Sonst breitet sich rasend schnell die tödliche Kraut- und Braunfäule aus. Ist die Tomate gepflanzt, greifen viele Gärtner sofort zur Gießkanne. Aber gieße das Wasser nicht direkt oben an den empfindlichen Stängel. Dabei spritzt feuchte Erde an die Blätter und bringt Pilzsporen mit. Ziehe stattdessen einen flachen Gießring um die Pflanze herum in die Erde. So sickert das Wasser langsam und sicher zu den äußeren Wurzeln hinab. Mit diesen Handgriffen wird der Umzug ins Freie ein garantierter Erfolg. Deine Tomaten stehen nun tief, extrem stabil und sind perfekt versorgt. Pilzkrankheiten haben kaum eine Chance, deine starken Pflanzen zu schwächen. Das riesige Wurzelnetz holt selbst im trockenen Hochsommer genug Wasser. So sicherst du dir bis in den Herbst hinein körbeweise gesunde Früchte.